Hallo liebe Freunde, heute baue ich wiederverwendbare Gussformen für Beton. Wir sehen uns gleich nach dem Intro. Vielleicht kennt ihr diese Videos von anderen YouTubern, welche komplexe Modelle aus Beton bauen. Mit Beton kann man sehr viele Projekte machen. Gussformen sind dabei ein wesentlicher Bestandteil. Diese sollten stabil gebaut und dicht sein sowie wiederverwendet werden. Wenn diese Anforderungen eingehalten werden, können Formen wiederverwendet werden. Die erste Gussform soll für einen rechteckigen Steher konzipiert werden. Diese baue ich aus Holz. Dazu schneide ich mir einige Leisten aus dünnem Sperrholz und verbinde alles mit einem Klebeband. Damit der Steher stabiler wird, möchte ich eine kleine Konstruktion aus Draht in Beton versenken. Dies wird Bewehrung oder Armierung genannt und erhöht die Tragfestigkeit von Betonelementen. Leider erwies sich die Drahtkonstruktion als zu zeitraubend und ich war nicht wirklich damit zufrieden. Weiters kamen während des Zusammenbaus immer wieder Gedanken zur Festigkeit der Gussform aus Holz. Da kam mir die Idee, Gussformen mit dem 3D-Drucker herzustellen. Ich habe zwei Formen erstellt, eine Form für eine Säule und eine für einen rechteckigen Steher. Letztere hat auf den kurzen Seiten kleine Löcher, um Drähte für die Bewehrung leichter zu befestigen. Die Einzelteile der Formen werden zusammengebaut. Die rechteckige Gussform wird mit einem Klebeband fixiert. Für die Unterseite verwende ich eine kleine Sperrholzplatte, welche mit Heißkleber fixiert wird. Die Gussform für die Säule wird zusammengeschraubt. Der Draht für die Bewehrung hat einen Durchmesser von ca. 1 mm und kann leicht in die rechteckige Form geschoben werden.
verwende einen speziellen Bastelbeton, welcher feiner als herkömmlicher Beton ist. Mit einem Schneebesen und der Standbohrmaschine rühre ich den Beton an. Der fertig angerührte Beton lässt sich leicht in die bereitgestellten Formen gießen. Am nächsten Tag entferne ich die Gussformen. Während die rechteckige Form kein Problem darstellt, ist das Entfernen der anderen Form schwieriger. Leider sind mir dabei die Betonsäulen zerbrochen. Vielleicht liegt es auch daran, dass ich in diesem Modell keine Bewehrung verwendet habe. Kommen wir zum Ergebnis. Der rechteckige Steher ist sehr gut geworden. Durch die zusätzlichen Drähte ist der Steher auch sehr stabil. Bei den Säulen ist es leider nicht so gut ausgegangen. Vielleicht nutze ich beim nächsten Mal einen Draht. Ansonsten wäre das Modell der Gussform zu überarbeiten. Mit diesen Erfahrungen können nun weitere Formen für andere Elemente erstellt werden. Beispielsweise können auch Bögen gegossen werden. Abschließend ist zu sagen, dass man vorsichtig beim Entfernen der Gussformen sein muss. Alle gefertigten Gussformen können wiederverwendet werden und Bewehrungen sorgen für eine bessere Stabilität des Modells. Ich hoffe, euch hat dieses Video gefallen. Hinterlasst mir ein Like oder abonniert meinen Kanal, wenn ihr mehr von meinen Projekten sehen wollt. Wir sehen uns nächste Woche. Macht's gut!